Oh yeah. Erfüllung kommt oft mit ganz wenig aus. Lass Zufriedenheit in dein Haus. Meist sind das Dinge, die nicht viel kosten. Deine Seele soll nicht quietschen oder rosten. Dazu brauchst du eine innere Stärke für alle deine Lebenswerke. Mach dein Leben von innen heraus voll und reich. Und Zufriedenheit ist teuer, dazu brauchst du einen Scheich. Als Gegengewicht für Verletzungen und Sorgen musst du dir immer mehr Reichtum borgen. Und dann, was kommt dann? Luxusunterhaltung, doch irgendwann spürst du ganz genau, die Unzufriedenheit kostet viel, ist nicht für lau. Mögest du also immer mit wenig auskommen, dann wird Glück und Zufriedenheit in dein Leben kommen. So beschützt du deine Seele, damit es dir an Gesundung nicht fehle. Dein Leben von innen heraus voll und reich. Und Zufriedenheit ist teuer, dazu brauchst du einen Scheich. Als Gegengewicht für Verletzungen und Sorgen musst du dir immer mehr Reichtum borgen. Und dann, was kommt dann? Luxusunterhaltung, doch irgendwann spürst du ganz genau, die Unzufriedenheit kostet viel, ist nicht für lau. Mögest du also immer mit wenig auskommen, dann wird Glück und Zufriedenheit in dein Leben kommen. So beschützt du deine Seele, damit es dir an Gesundung nicht fehle.